Das ist ja heiß. Das ist ja cool. Oh, der Hund ist sowieso cool. Alle die kleinen Katzen hatten ja schon öfter so Flaschenkatzen. Guck mal, die greifen richtig ab. Dass der so vorsichtig ist, ne? Ja, der macht die sauber, der hat die auch sauber gemacht. Ja, das hatte ich schon mal gesehen. Boah! Der ist hier echt viel gefallen, ne? Boah! Boah! Er heißt Watson? Ja. Und wie ist das Gelöckchen? Toll. Die Verrenkung, ey!